It's Steve and Maggie, Deutsch, Deutsch, Deutsch. Oh, hey, hallo, wie geht's euch? Ich gehe in den Park, um Maggie zu treffen, aber es regnet. Aha, ich kenne ein Lied, das wir an die Sonne singen können. Wenn ihr es kennt, dann singt mit, seid ihr bereit? Hallo, liebe Sonne, Sonne, hallo, liebe Sonne, schein doch bitte schön. Hallo, liebe Sonne, Sonne, hallo, liebe Sonne, schein doch bitte schön. Hey, hey, es hat geklappt. Schaut, es ist sonnig. Gehen wir und treffen Maggie im Park. Ja. Hoho, schaut mal, Jungs und Mädels, was ist das? Yeah, das ist ein Hund. Hey, singen wir unser Lied. Na los. Hallo, lieber Hund, Hund, hallo, lieber Hund. Bell, bitte mal für mich. Wuff, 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 wuff. Ha, ha, hey, hey, bell, bitte mal für mich, lieber Hund. Ja, hey, oh, schaut mal, welche Farbe hat der Hund? Wuff, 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 wuff Hey, schaut mal, schaut, was ist das? Was ist das? Yeah, das ist eine Katze. Also, los, singen wir unser Lied. Liebe Katze, Katze, hallo liebe Katze, mach mal bitte miau. Miau, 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 welche Farbe hat die Katze? Genau, sie ist grau. Das ist eine graue Katze. Alle zusammen, na los, was ist das? Das ist eine graue Katze. Was ist das? Das ist eine graue Katze. Was ist das? Das ist eine graue Katze. Yeah, danke schön. Tschüss, liebe Katze. Ciao. Spitze, jetzt sind wir hier im Park. Seht mal, was ist das? Was ist das? Yeah, das ist eine Ente. Na los, singen wir unser Lied für die liebe Ente. Oh, liebe Ente, Ente, hallo liebe Ente, Quark bitte mal für mich. Quark, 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 quark. Hey, danke, liebe Ente. Willst du quarken? Quark. Oh, spitze. Hey, welche Farbe hat die Ente? Yeah, sie ist weiß. Das ist eine weiße Ente. Alle zusammen, na los, was ist das? Das ist eine weiße Ente. Was ist das? Das ist eine weiße Ente. Was ist das? Das ist eine weiße Ente. Danke, liebe Ente. Oh, ist das Maggie? Da drüben? Na los, lasst uns mal schauen. Oh, ist es Maggie? Ist das Maggie? Haha, nein. Das ist nicht Maggie. Das ist zu klein. Also, was ist das? Genau, das ist ein Vogel. Ein kleiner Vogel. Also singen wir unser Lied. Kleiner Vogel, Vogel, hallo kleiner Vogel. Sing bitte mal für mich. Hey, welche Farbe hat der kleine Vogel? Genau, er ist blau. Das ist ein blauer Vogel. Alle zusammen, was ist das? Das ist ein blauer Vogel. Was ist das? Das ist ein blauer Vogel. Was ist das? Das ist ein blauer Vogel. Genau. Dankeschön und tschüss, kleiner Vogel. Oh, Mann. Also, ich bin nun im Park. Aber wo ist Maggie? Maggie, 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 Maggie. Wo ist Maggie? Könnt ihr sie sehen? Hallo, hi Steve. Hi. Hallo Maggie. Hallo Steve. Wir haben ein tolles Lied gesungen. Oh, wir zeigen es dir. Hallo, singen wir es für Maggie. Singt Hallo Maggie. Seid ihr bereit? Oh, hallo Maggie. Maggie. Hallo Maggie. Sing bitte mal für mich. La la la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hahaha. Oh, ha ha ha. Dankeschön Maggie. Und danke Jungs und Mädels. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.